Hallo. Ich heiße Ali. Ich bin vor einem Monat aus Pakistan nach Deutschland gekommen. Hallo Ali. Ich bin Maria. Ich komme aus Brasilien. Ich bin vor 2 Monaten hierher gezogen. Schön, dich zu treffen, Maria. Wie findest du Deutschland? Es ist schön hier, aber die Sprache ist so schwer. Manchmal verstehe ich kaum etwas. Ja, das kenne ich. Ich habe Schwierigkeiten beim Einkaufen oder wenn ich zur Bank gehe. Die Leute sprechen so schnell. Genau. Ich lerne Deutsch, aber es ist kompliziert, besonders die Grammatik. Und die Artikel. Der, die, das Es ist verwirrend. Haha, ja. Ich habe auch Probleme damit. Und dann gibt es so viele Dialekte. Ich kann kaum den Unterschied erkennen. Stimmt. Aber die Deutschen sind meistens freundlich und hilfsbereit. Ich habe einen Nachbarn, der mir hilft, wenn ich etwas nicht verstehe. Das ist gut. Ich habe auch einige Freunde gefunden, die mit mir üben. Sie sagen, dass Übung wichtig ist. Ja, das ist eine gute Idee. Vielleicht können wir auch zusammen üben? Gerne. Das wäre super. Dann können wir beide schneller lernen und uns gegenseitig motivieren. Ja, und wenn wir Hilfe brauchen, fragen wir einfach die Einheimischen. Das hilft uns, mehr Vertrauen zu gewinnen. Genau. Zusammen schaffen wir das. Deutschland ist neu und manchmal schwer, aber wir lernen Schritt für Schritt. Danke für das Gespräch. Es ist schön, jemanden zu haben, der das Gleiche durchmacht. Ja, Maria. Gemeinsam geht alles einfacher. Viel Glück beim Deutsch. Danke, Ali. Dir auch viel Erfolg.